Moin und willkommen zurück auf meinem Videokanal. Heute geht es mal wieder um ein Messer, was ich auf dem Gebrauchtmarkt gefunden habe. Und zwar etwas ganz Besonderes. Und zwar um dieses Burnt Chimney Barlow. Wunderschön hier auf den Bolstern graviert mit Burnt Chimney, dem Kamin und dem Schriftzug in einem Hunter Green Jigged Bone, die Schalen, wunderschön gemacht. Schönes Stück. Wir kommen am Anfang mal kurz zu den Spezifikationen, wobei es hier nicht so sehr viel Besonderes zu sagen gibt. Das geschlossene Messer hat eine Länge von 8,5 cm. Die Hauptklinge hier hat eine Länge von 6,5 cm. Scharf sind bei der Klinge dann 5,7 cm. Und das ganze Messer kommt mit einem Gewicht von 75 Gramm, was für ein Zweiklingenmesser, wie wir es hier haben, mit einer kleinen Penblade auch nicht gerade leicht ist. Aber das kennen wir von den Barlows, bedingt durch die großen Neusilberbacken, die wir auch hier haben, haben wir nie besonders leichte Messer. Das Messer ist sehr anständig gefertigt von der Fertigungsqualität. Wir haben überhaupt keine Lücken, keine spürbaren Übergänge. Hier hinten die Abschlüsse sind auch hervorragend gemacht. Hinten der Rücken ist total glatt. Wenn wir es halb öffnen, es hat einen Halbstopp, dann versinkt die Feder ein kleines wenig, aber wirklich sehr, sehr wenig. Wenn wir sie öffnen, steht sie ein bisschen hervor, aber das ist alles minimal. Und wenn wir uns die Medaille angucken hier, dann wissen wir, dass wir es mit einem besonderen Messer zu tun haben, denn das ist ein Jahresmesser der NKCA, National Knife Collectors Association. Wir haben hier, das sehen wir auf der Klinge, das 1993er NKCA Youth Knife von hier auch nochmal Burnt Chimney gemacht bzw. vertrieben. Wir kommen gleich dazu, was es damit auf sich hat. Die Knife Collectors Association in Amerika hat Sammelmesser herausgegeben, jedes Jahr. Und die Youth Knives, also die Jugendmesser, sind gemacht worden von 1990 bis 2013. Diese Collector Knives von der National Knife Collectors Association sind von verschiedenen Firmen gemacht worden. Unter den Firmen, die die Messer produziert haben, sind so namhafte Firmen wie Queen, Shed & Morgan, auch es gibt eins von Great Eastern Cutlery, es gibt welche von Buck und ähnliche Messer. Also das heißt, wir haben es hier mit einem sehr illustren Kreis derjenigen zu tun, die amerikanische Baumustermesser herstellen. Und Burnt Chimney hat nicht nur dieses eine, ich glaube, es hat mehrere Messer für diese Kollektion gebaut. Dieses spezielle Messer ist wie alle Youth Knives oder alle anderen Collectors Knives, denn die haben natürlich auch die normalen Jahresmesser als Collector Knives herausgebracht, limitiert. In diesem Fall eine sehr hohe Limitierung, das heißt also eine sehr hohe Stückzahl ist produziert worden, nämlich 600 Stück. Gleichwohl ist es hier in Deutschland zumindest nicht so einfach zu bekommen und ich bin froh, dass ich eines dieser guten Stücke auf dem Gebrauchtmarkt bekommen konnte. Wir haben, wie gesagt, hier diese wunderschöne Klingenlaserung, die hier drauf ist, Long Pull. Die
kleine Klinge ist komplett unbeschriftet, da ist gar nichts drauf. Die ist komplett clean. Die Produktion ist gut, bis auf den Klingenstand, der ist zumindest bei der großen Klinge alles andere als mittig. Aber das macht nichts. So, Burnt Chimney. Burnt Chimney ist eine kleine Firma gewesen, die in der Zeit der Mitte der 80er Jahre bis in die späte 90er Jahre Messer, ich sag jetzt mal, veröffentlicht hat oder verkauft hat. Inhaber der ganzen Firma war ein Marshall Hardin aus Forest City in New York, der eine Apotheke geführt hat. Und in dieser Apotheke hat er eben auch Messer verkauft und dann auch unter seinem Namen bzw. unter Burnt Chimney eine eigene Messermarke lanciert. Aber er hat nie Messer selbst gebaut. Gebaut hat sämtliche Burnt Chimney Messer Böker in Solingen. Darum haben wir hier hinten auch den Aufdruck Solingen, Germany Stainless. Alle dieser Messer sind von Böker. Und wenn wir jetzt mal dieses H.J. Russell daneben halten, was ebenfalls über eine solche Klinge verfügt, dann sehen wir, dass es sich um exakt die gleichen Messer handelt. Andere Griffbeschalung natürlich, das ist klar, und hier fehlt der besondere Aufdruck. Aber auch hier haben wir eine Böker-Produktion. Es ist exakt das gleiche Messer. Beide mit der mittelspitzen Klinge. Beide mit der kleinen Klinge. Es ist das gleiche Stück. Beides Böker-Produktionen. Beides in der bewährten Qualität. Mit diesem Messer werde ich im Übrigen, anders als ich es sonst handhabe, tatsächlich mal nichts schneiden. Ich hätte echt Angst, dass mir Kratzer auf die Klinge kommen und dass ich diese wunderschöne Gravierung hier dann auspolieren müsste. Das wäre wirklich schade drum. Das ist zurzeit das einzige Messer, was bei mir eine echte Safe Queen ist. Das heißt, das liegt in der Auslage und das war's. Mehr passiert damit nicht. Aber so ein paar davon muss man sicherlich auch haben. Alles gut, alles schick, alles schön. Trotzdem ein Messer, was wie gesagt hier in Deutschland fast nicht zu bekommen ist. Trotz der hohen Auflage von 600 Stück, aber immerhin 1993, das ist ja auch schon ein paar Tage her. Und die meisten davon sind tatsächlich in Amerika in Vitrinen gelandet und werden da sicherlich auch nicht unbedingt wieder hervorgeholt werden. Von daher auch dieses eine wunderschöne Ergänzung meiner Barlow-Sammlung, um ein Nicht-Gebrauchsmesser, ein Messer, was nicht im EDC landet, im Gegensatz zu meinem Russell, was durchaus im EDC landet und ab und zu eben auch mal benutzt wird. Zwei schöne Beispiele von Produktionen aus Deutschland für amerikanische Vertriebler, die hier Messer produziert haben. Und ich hoffe, euch hat die Vorstellung meines Zugangs meiner Barlow-Sammlung ein wenig interessiert und ihr schaut auf meinem Videokanal mal wieder rein. Bis dahin und tschüss.